Ja. Finde ich eklig. Okay, nein, ich nicht. Jetzt betrachten wir So Marians Begleitung. irgendeine Zahl n. Ja, angeschaut, aber ich noch nicht so. Nein, wegen Receiver. Mal Falls du aufgepasst hast. t Weil das sie war, aus dem Intervall die sich mit mir aufführen wollte. von minus Ja, 1 ich weiß. gebrochen durch n Das weißt du? bis 1 gebrochen durch n. Definieren. Wolltest du es in der Video aufhören? Funktion phi n von Ich habe eine t, Freundin. die soll sein. Eine Konstante, Das ist die nennt doch- Cn. Und wie groß die Konstante ist, das tun wir uns erst später ausmachen. Eine Konstante Cn mal Entschuldigt für das. e hoch minus n Quadrat gebrochen durch Gamma 1 minus n Quadrat t Quadrat. Gib dir 1 Euro, wenn du endlich Also das ist ja überhaupt. dass es sehr langweilig ist. Wie komme ich da? Ja, das kannst du die Team auf Was der will erzählen. ich da? Und das will ich Ihnen zuerst andeuten und dann werden Sie sehen, was diese Funktionen sollen. Und Sie werden sehen, dass ich jetzt hier zu Ihnen spreche, obwohl Sie eigentlich Physik hören wollen, ist gar nicht so verkehrt, denn es hat dann einen physikalischen Hintergrund, diese Funktion. Aber zunächst einmal, was will ich denn? Schauen Sie. Wenn ich nehme n Quadrat gebrochen durch 1 weniger n Quadrat t Quadrat. Das ist also gleich, wenn ich kürze, 1 gebrochen durch 1 durch n Quadrat minus t Quadrat. Stimmt. Das nenne ich jetzt 1 durch x Quadrat. Vielleicht könnten wir Folgendes vorher noch feststellen. Wie n ist auf jeden Fall eine gerade Funktion. Das heißt, wenn Sie t durch minus t ersetzen, wenn man t durch minus t ersetzt, dann ändert das gar nichts, weil t Quadrat, das macht das Vorzeichen nichts. Ja? Also wir betrachten jetzt nur 0 kleiner t kleiner 1 durch n. Dann ist also das phi n von t gleich dem Cn mal e hoch minus 1 durch x Quadrat. Also das, was ich da rechts unten gerade gelöscht habe. Sehen Sie das? X Quadrat, also x ist dann gleich, wie Sie sehen, die Wurzel aus 1 durch n Quadrat weniger t Quadrat. Oder wenn ich 1 durch n heraushebe, gleich 1 durch n mal der Wurzel aus 1 minus n Quadrat t Quadrat. Bitte beachten Sie, wenn t nach 0 geht, bedeutet dies, dass das x geht nach 1 durch n. Stimmt. Wenn t nach 0 geht x nach 1 durch n. Ja. Wenn t zu 1 durch n läuft, bedeutet dies, dass das x nach 0 läuft. Ja? Wenn t nach 1 durch n läuft, dann habe ich hier praktisch, dass ich 1 bekomme, 1 weniger 1 ist keins. Ja. Das heißt, wenn ich diese Funktion jetzt zeichnen will, das will ich auch, das geht ja folgendermaßen aus.
für Sie, für, ich habe hier die x-Achse, hier habe ich die y-Achse. Sagen wir, hier wir die beiden Stellen, x ist gleich 1 durch n und hier ist, Entschuldigung, t-Achse, T ist 1 durch n und hier ist t gleich minus 1 durch n. Wenn t gleich 1 durch n ist, geht das x nach 0. Wenn das x nach 0 geht, wissen wir, dann ist das phi n praktisch 0. Also da, hier geht das phi n da nach 0. Und zwar sehr gut nach 0. Das bezeichnet das so ein kleines Kreisel, das da nach 0 hineingeht. Weil die Funktionen phi n gerade sind, ist da auch das Ergebnis. Genau. Und im Intervall, im offenen Intervall zwischen 0 und 1 durch n geht das phi n dann positiv irgendwie hinauf. Geht er nach oben und fällt er wieder runter. Ja? Wir wissen außerdem, dass das so gut nach 0 geht, und auch alle Ableitungen gehen so gut nach 0, dass wir das phi n erweitern können. Wir können das phi n schreiben. Also eine Funktion, die ganz R definiert ist, nach R, mit folgender Erklärung: phi n von t ist gleich zwei Möglichkeiten. Entweder ist es gleich cn mal e hoch minus n Quadrat gebrochen durch Klammer 1 weniger n Quadrat t Quadrat für minus 1 durch n kleiner gleich t kleiner gleich 1 durch n und 0, konstant 0, für den Betrag von t ist größer gleich als 1 durch n. Also die Funktion außerhalb von 0 ist einfach exakt 0. Da hier ist exakt 0 und da hier ist exakt 0. Und dazwischen ist sie positiv. So, jetzt machen wir noch Folgendes. Wir können uns noch die konstante Cn aussuchen, so wie wir wollen. Wissen Sie, wie wir sie uns aussuchen? Wir machen es so, dass wir haben wollen, dass die Fläche unterhalb der Funktionskurve 1 ist. So machen wir mal Cn. Die Fläche unterhalb der Funktionskurve soll immer 1 sein. Also ich mache das Cn so. Cn wird bestimmt so, dass ich sage, das ist 1 gebrochen durch das Integral zwischen minus 1 durch n und 1 durch n von e hoch minus n Quadrat gebrochen durch 1 weniger n Quadrat t Quadrat dt. Wenn Sie so wollen, können Sie auch schreiben, das ist gleich 1 gebrochen durch 2 mal im Integral von 0 ist 1 durch n. Weil es ja gerade Funktion ist.
von e hoch gebrochen durch 1 weniger n Quadrat t Quadrat dt. Sie werden sagen, das kann ja niemand gescheit integrieren, da haben Sie ganz recht, aber numerisch kann man es integrieren, das ist ja kein Problem. Also so legen wir die Cn fest. Dadurch erreicht man, dass das Integral von a bis b von phi n von t dt gleich 1 ist, wenn das a kleiner gleich ist als 1 durch n, als minus 1 durch n und das b größer gleich ist als 1 durch n. Ja. Also hochtrabend geschrieben, zum Beispiel das Integral von minus unendlich bis unendlich von phi n von t dt ist gleich 1. Aber auch das Integral von minus 1 bis 1 von phi n von t dt ist 1. Immer 1. Jetzt zeige ich Ihnen einige dieser Funktionen phi n auf. Also da nehme ich an, das wäre ein Viertel, minus ein Viertel und das wäre ein Viertel. Dann habe ich hier t ist gleich 1,5 und hier habe ich t ist gleich minus 1,5 und hier habe ich t ist gleich 1 hier habe ich t ist gleich minus 1. Und die phi1-Funktion, aber das glaube ich, habe ich nicht geirrt. Also, du musst ausrechnen, das phi1 von 0, das kann man dann ausrechnen, mit diesem Cn und dann hier brutalst eingesetzt. Sollte nach meiner Rechnung sein, aber ich weiß nicht, ob ich wirklich richtig gerechnet habe, ist mir auch ziemlich egal, aber das soll sein 0,828. Ich hoffe, ich habe mich nicht geirrt. Also ungefähr 1. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir machen den 1er oben ein bisschen kleiner als unten, sonst sieht es nämlich gar nicht aus. Also, y ist 1. Ein bisschen gestaubt. Ja? Da ist y gleich 1. Ja? Also die phi1-Funktion, machen wir sie rosa, schaut so aus, die ist da links 0. Bei 1 fängt sie an zu wachsen, ganz langsam wächst sie, geht dann so hinauf, hat dann das Maximum und dann fällt sie, geht dann so hinunter, dann ist sie hier wieder ganz exakt. Ja? So, dass der Flächeninhalt unter rosa 1 ist. Ja? Dann habe ich ausgerechnet, jetzt war es phi 2 von 0. Nach meiner Ermittlung ist das 2,605. Und immer. Ja? Also phi 2 schaut so aus. Beginnt es bei 1,5. Wächst, also das habe ich bei 1 gesetzt, das ist nicht dabei. 1 ist größer. War jetzt falsch.
Also das da hier ist y ist gleich 0,82. So, dann ist 2,6 nicht so in der Höhe, sagen wir. Da fängt es ja an zu wachsen. Geht dann so hinauf. Und fällt dann wieder so runter. Ab ein halbes ist gleich exakt 0. Das ist mein Phi 2. Phi 4. Phi 4 von 0. Meiner bescheidenen Rechnung nach 9,424. Blau. Also Phi 4 kommt so von da oben runter, geht er nach 0. Sollte symmetrisch sein zu Y-Achse natürlich, also das bringt Sie ja viel besser hin. Das geht mit den Nadeln hinaus, sehen Sie das? Nebenbei gesagt, wenn ich mich nicht verrechnet habe, ist Phi 10 von 0 gleich 56,837. Also Phi 10 von 0 ist praktisch 0, dann wie eine Rakete in die Höhe, sofort wieder runter und ab einem Zehntel ist es wieder 0. Ja? Und diese Funktionen sind alle beliebig oft stetig differenzierbar. Und jetzt bemerken Sie bitte Folgendes. Offensichtlich gibt es den Limes für t ungleich 0, gibt es den Limes, n geht nach unendlich, von Phi n von t. Genau den gibt es. Diesen Limes gibt es. Und wie groß ist dieser Limes, wenn das t von 0 verschieden ist? Und die Überlegung ist klar, wenn t von 0 verschieden ist, hat es von 0 einen bestimmten Abstand. Wenn ich das n so groß mache, dass das 1 durch n kleiner ist als dieser Abstand, ist der Funktionswert an dieser Stelle t 0 und bleibt für ewig, für alle weiteren größeren n auch immer nur 0. Ja? Das heißt, das Pn von t wird ab einem bestimmten n sicher 0 sein und dann ewig 0 bleiben. Das heißt, der Limes wird 0 sein. Für alle t, die von 0 verschieden sind. Sie können gehen so, der Limes für n geht nach unendlich von Phi n von 0, der ist unendlich. Klar. Aber nur an diesem Punkt. Das heißt, die Grenzfunktion, der Limes Phi n, schaut so aus, die ist überall 0. Bei 0 aber ist sie unendlich und dann wieder 0. Einverstanden? Das ist sozusagen ein Stoß. Ja, Impuls. Oder wie der Physiker Dirac meint, das ist, wo man ein Elektron sieht. Nirgendwo außer einem Punkt, aber dann ist es dort. Eigentlich gibt es die Grenzfunktion nicht satt, die Mathematik, bis ungefähr 1940. Bis sie dann drauf gekommen sind, es gibt sie doch. Wir werden dann darüber später noch weiter reden. Aber ich fange schon an, das anzudeuten. Das hat nämlich Sie werden dann hoffentlich heute noch sehen, eine wichtige Bedeutung. Das Spannende ist, diese Grenzfunktion überall 0, an allen Stellen, die ungleich 0 sind,
ist natürlich integrierbar. Das Integral der Grenzfunktion ist 0, da gibt es ja keine Fläche. Der Limes der Integral über alle 4n ist aber 1. Also beachten Sie, das Integral von 0, von minus unendlich bis unendlich oder von minus 1 bis 1, aber das ist einfacher, von Limes der phi n für n geht nach unendlich von t dt. Da habe ich ja immer den Funktionswert 0 außer einen einzigen Punkt, den Punkt 0, aber der tut ja nicht weh. Das ist ja bei der Zerlegung, kann ich den also vergessen. Nicht einmal in der Zerlegung sind dabei ziemlich klein. Also das Integral über diesen Limes, das ist 0. Hingegen der Limes für n geht nach unendlich vom Integral von minus 1 bis 1 der phi n von t dt, dieser Limes ist 1. Weil das Integral ist ja immer 1. Das haben wir ja gemacht. Das Integral ist immer 1. Das ist immer 1. Das muss der Limes auch 1 sein. Also Sie sehen, man kann Limes und Integral nicht immer vertauschen. Das ist der Witz, was ich Ihnen zeige. Sie können Limes und Integral nicht immer vertauschen. Ich meine, jetzt könnte jetzt jemand kommen und sagen, ja, lieber Herr, das liegt einfach daran, weil das Zeug dabei wohl nicht definiert ist. Ich mach's doch total. Neue Tafel, neues Modalitet. Schauen Sie sich an, die Funktionen wie ein Strich, die Ableitung. Phi n' ist natürlich genauso von R nach R definiert. Die zeichnen wir. Ich will es nicht ausrechnen, das ist nämlich viel zu fad. Ganz unnötig. Wir brauchen sie nur zu zeichnen. Wenn man es zeichnet, wissen wir, wie es ausschaut. Wie schaut die Phi n' aus? Also, T-Achse. Y-Achse. So, Viertel, halb, 1. Viertel, halb, 1. Schaut. Die rosene differenziert. Die rose Funktion differenziert. Die ist einmal außerhalb von 1 differenziert natürlich 0. Also außerhalb von 1 0. Dann im Nullpunkt habe ich das Maximum. Im Nullpunkt habe ich das Maximum, im Nullpunkt auch. Rechts von 1 auch. So, und dazwischen, da geht es streng monoton wachsend hinauf, zuerst stark und dann weniger stark wieder. Also es geht hinauf, also die Ableitung ist positiv, zuerst stärker, dann weniger stärker, dann geht es nach 0, dann geht es wieder runter. Also das ist hier wie ein Strich. Wie schaut Phi 2 Strich? Phi 2 Strich. Phi 2, also die grüne, abgeleitet. So, dasselbe Violett, nur fangen wir zuerst bei 1,5 an. Also vor 1,5 0. Und vor minus 1,5 0 und nach 1,5 auch wieder 0. Im Nullpunkt auch 0, weil da wird das Maximum. Dann starker Anstieg, dann starker Abfall. Ja? Und zwar ziemlich starker Anstieg, das sehen Sie. Das hier ist das Phi 2 Strich.
die Phi 4, die blaue, abgeleitet. Zunächst einmal bis zum minus ein Viertel ist die ganz brav 0. Und ab ein Viertel wird diese ganz brav 0 sein. Und im Nullpunkt ist ja auch 0, weil das ist ja das Maximum. Aber dazwischen passiert ihrer Anstieg, aber schön geil, ihrer Anstieg hinauf und hinunter durch den Nullpunkt und ganz tief hinunter und dann wieder hinauf, wie sie Eule, das sagt schon falsch. Der Ästhetik zuliebe müssen wir das ausdrücken. Ja, da hätte ich einen anderen Stelle auch noch ausbessern können. So. Schön machen. Also schaut, der Limes von Phi n' von t für n geht nach unendlich. Also t schauen wir uns fest an und n lassen wir nach unendlich. Das sagen Sie, da gibt es erstens die Möglichkeit, wenn t von 0 verschieden ist. Wenn t von 0 verschieden ist, sage ich n0 so groß, dass 1 durch n0 kleiner ist als der Betrag von t. Also so ein n0 wird es geben, weil t ist ja von 0 verschieden. Ja? Also es wird eine natürliche Zahl geben, so dass 1 durch diese natürliche Zahl kleiner ist als der Betrag von t. Dann ist für alle n, die größer gleich als n0 sind, das Phi n' von t gleich 0. Ja? Weil hier außerhalb des Intervalles bin, wo das hin und her läuft. Also ist der Limes für n geht nach unendlich von Phi n' von t gleich 0. Super. Zweiter Fall. Was ist, wenn t gleich 0 ist? Ja, wenn t gleich 0 ist, dann weiß ich, was das Phi n' von 0 ist, nämlich 0. Sehen wir da, Hochpunkt von Phi n gibt. Also, der Limes für n geht nach unendlich von Phi n' von t ist 0. Also der ist 0 für t ungleich 0 und der ist 0 für t gleich. Ja. Jetzt schauen Sie, was ist das Integral von 0 bis 1? Von 0 bis 1. Der raffiniert. Integral von 0 bis 1 vom Phi n' von t dt. Das ist trivial. Phi n' integriert ergibt Phi n. Ja? Das ist gleich das Phi n von t eingesetzt, t ist gleich 0, bis t ist gleich 1. Ja? Phi n von 1 ist 0, das ist klar. Kriege ich, das ist gleich minus dem Phi n von 0. Das geht brutalst nach minus unendlich. Das heißt,
das Integral von 0 bis 1 vom Limes n geht nach unendlich von phi n' von t dt. Dieser Limes ist immer was? Was ist denn dieser Limes immer? Der ist ja immer 0. Ja? Dieses Integral ist 0. Aber der Limes für n geht nach unendlich vom Integral von 0 bis 1 von phi n' von t dt ist minus unendlich. Wie das jetzt ist, wir nicht Limes und Integral heraus. Sie werden vielleicht sagen, naja, das hat sie deshalb so herausbekommen, weil sie dann die Fallunterscheidung gemacht haben mit t gleich 0 und t ungleich 0 ist. Damit haben sie vollkommen recht. Jetzt könnte ja jemand kommen, ich verrate Ihnen, die meisten Mathematiker kommen mit dem Schmieden zusammen, damit habe ich bewiesen, dass für alle reellen t der Limes von phi n' von t gleich 0 ist. Ich behaupte, das ist ein bisschen zu viel. Wissen Sie warum? Es kommt einer mit einem reellen t und sagt mir, bitte berechnen mit den Limes von phi n' von t. Sag ich ihm, na sag, wie groß ist denn dein t? Sagt er, das t ist eine reelle Größe. Sag ich, ja, dann sag mir das t, wie groß es ist. Ja, sagt er mir, wenn das t eine reelle Größe ist, musst du das haben, wie genau du sie haben möchtest. Oh, sag ich ihm, dann sagen die ersten 10 Stellen. Dann tut er so, als ob er mit seinem Rechner rechnen will. Er sagt, die ersten 10 Stellen ist 0, und da kommen 10 0. Sagen wir, wie groß ist da das phi n von t, phi n' von t ist. Das weiß er natürlich nicht. Bei 0 kommen, wenn nämlich exakt 0 wäre, wäre es natürlich 0, aber wenn es vielleicht ein bisschen größer oder ein bisschen kleiner wäre, dann muss er hin und her warten. Und ich weiß ja nur die ersten 10 Nachkommastellen. Sage ich ihm, gesagt, aber bitte die ersten 100 Nachkommastellen. Er tut das so herum, als ob er rechnen würde. Und sagt, den ersten 100 Nachkommastellen schaut so aus, 0, und dann kommen 100 0. Sag mal, wie groß ist das phi n' von t? Ich kann es nicht sagen. Weil wenn ich weiß, also den Limes natürlich auch, den Limes kann ich auch nicht, weil wenn ich weiß, es ist sicher von 0 verschieden, dann weiß ich, der Limes ist 0. Ich weiß nicht, ob es sicher von 0 verschieden ist. Und wenn ich weiß, es ist sicher 0, dann ist der Limes auch 0. Aber ich weiß es nicht. Das ist der Punkt. So, aber diese Fallunterscheidungen, die sind ganz gemein. Also, da bleibt gleich noch ein Spielraum. Ja? Die Renngrößen sind wirklich gering. Ich erzähle Ihnen das nur so nebenbei und vergessen Sie es wieder. Also, ein normaler Mathematiker versteht ja, was ich sage. Aber es ist wirklich der Punkt. Eine reelle Größe wackelt sich sozusagen zu ihrem Grenzwert entgegen, aber dieser Wackelungsprozess ist, wie Sie da so eine heikle Funktion ausrechnen wollen, ja, da wissen wir nicht, wie der Funktionswert ausschaut. Und das ist so. Jetzt werden Sie sagen, na ja, das ist doch wirklich nicht so. Das kommt doch in der Wirklichkeit nicht vor. Na, schauen Sie, Herr Weißenberg an. Betrachten Sie groß phi n von x ist gleich das Integral, ich bin gleich brutal, von minus unendlich bis x von phi n von t dt. Also jetzt tun wir nicht die phi n differenzieren, sondern integrieren. Wie schauen denn diese Integrale aus? Die sind nämlich recht schön, wissen Sie? Kann man wieder zeichnen. Also, ein Viertel, ein halb, 1. X-Achse. Ein Viertel, ein halb, 1. Y. Eins wissen wir. Wenn wir integrieren das phi 1 und das x ist 1 oder größer als 1, dann habe ich über das
das ganze Phi n integriert und dabei ist das Integral ist 1. Ja? Also da ist das Integral 1. Wo ist 1? 1 ist 1. Ja? Also das ist die Höhe 1. Jetzt sind wir für das Geheimnis. Und vor minus 1, wenn x kleiner als minus 1 ist, dann wird bei dem Phi nur 0 integriert, das heißt bei 0. Nicht? Und dazwischen, Sie müssen sich vorstellen, Sie rechnen diese Fläche auf, unter dem Orange, unter dem Pickel, die Fläche. Die Fläche immer ausrechnen, die Fläche nimmt zu, dann nimmt sie am stärksten zu, dann nimmt sie wieder weniger zu, bis sie 1 wird. Also es schaut ungefähr so aus. Ja? Das ist das Groß Phi 1. Wie schaut aus das Groß Phi 2? Also Sie können sich schon vorstellen, das Ganze aber beginnt das bei minus 1,5 und endet bei plus 1,5. Also bei plus 1,5 1. Bei minus 1,5 links davon auch minus 0 und dazwischen die Fläche so zu. Das ist das Phi 2. Und wie schaut aus? Das Phi 4, blau, nur das gleiche nur mit einem Viertel. Also, ab ein Viertel 1. Links von minus ein Viertel 0. Und dazwischen zeigt einfach mal so hinauf. Und was ist dann der Limes? N geht nach unendlich und die N von x. Wer weiß das schon? Was ist das? Die Heaviside-Funktion. Das ist das h von x, die Heaviside-Funktion. Ja? Das ist der Einschaltprozess. So beginnt das Lampe zu leuchten, wenn sie Kick macht beim Schalten. Und darum ist dieses Ding, was ich Ihnen da erzähle, für Sie wirklich wichtig. Also glauben Sie mir, das ist von gewisser Bedeutung. Weil Sie schalten das Lampe nie wie die Heaviside-Funktion ein. Nie. Sondern immer fängt es erst an, so ein bisschen zu fließen. Ja. Aber wir Mathematiker glauben einfach an das Unendliche und sagen, das ist die Heaviside-Funktion. Weil gewisserweise ist die ja viel einfacher hinzuschreiben als ein Riesenformel. Ja. Also die Heaviside-Funktion ist dann die Grenzfunktion, die hier. Und dann hat ihm direkt gesagt, und die kann man differenzieren, und da bekommt man dann die Phi, also die Grenzfunktion der Phi heraus, und das ist dann die Dirac-Funktion. Das erzähle ich Ihnen dann irgendwann einmal später wieder, das nächste Semester. Wir brauchen es. Und insbesondere sehen wir Integral und wie wir es nicht so leicht vertauschen. Da kann man es manchmal vertauschen. Ja, das geht. Und zwar folgenderweise. Sie haben Funktionen im Fn von irgendeinem Argument im Bereich a nach r. Und Sie haben eine Funktion f gegeben. Das ist für alle, für n, 1, 2, 3 und so weiter. Und Sie haben eine Funktion f gegeben. Von a nach r. Da gibt es zwei Denkweisen, wie man sagen kann, dass der Limes für n geht nach unendlich, der Fn gleich f ist. Zwei Denkweisen gibt es. Die schreiben wir jetzt aus.
Funktionsweise Konvergenz nennt man das. Und wie gesagt folgendes. Punktweise Konvergenz. Zu jedem Epsilon größer 0 und jedem Punkt x aus A gibt es ein N0 so, dass für alle n, die größer gleich als das n0 sind, der Funktionswert fn von x, vom Funktionswert f von x, wie weit höchstens entfernt ist, was glauben Sie? Epsilon. Also für jeden Punkt kann ich zusammenbringen, dass der Funktionswert fn von x dem Wert f von x praktisch gleich ist. Zweitens, das nennt man gleichmäßige Konvergenz. Entschuldigung, ich muss sagen, ich geschossen habe. Und die geht so. Zu jedem Epsilon größer 0 gibt es eine 0 so, dass für alle n, die größer gleich als ein 0 sind, und für alle x aus A es gilt, dass das fn von x vom f von x wie weit entfernt ist, höchstens im Doku sagt man, wie weit entfernt ist höchstens f lang. F. Und Sie werden sich fragen, ja, was ist denn da der Unterschied? Und die ein bisschen Augen haben, die sehen, da muss ich das N0 erst festlegen, wenn man mir sagt, nicht nur wie groß das Epsilon ist, sondern wenn man mir auch sagt, was das x ist, ja, dann erst habe ich die Aufgabe zu sagen, na, dann macht das N0 so groß, verstehen Sie mich? Während hier muss ich das N0 bereits sagen, wenn er mir das Epsilon nennt. Und wie groß das x ist dabei völlig wurscht, das muss für jedes x stimmen, ja? Also das ist stärker als das. Und die 4n, die wir da oben haben, und auch die 4n' zum Beispiel, die 4n', die konvergieren nicht gleichmäßig. Denn wenn ich da ein t nenne, dann muss ich wissen, wie weit das t von 0 entfernt ist, dass ich das in 0 aussuchen. Ich kann das in 0 nicht mehr aussuchen, ohne dass ich weiß, wie groß das t ist. Denn entweder ist das t gleich 0, dann brauche ich gar nichts an das 0 zu denken, oder das t ist von 0 verschieden, und dann suche ich mir das in 0 halt geschickt aus. Ja? Aber so das in 0 einfach zu bestimmen für alle t, das geht nicht. That's the point. Und dieser Punkt ist wichtig. Denn wenn wir das werden sehen, wenn es gleichmäßig konvergiert, dann kann man was machen? Integral und Limes vertauschen. Aber das, heute haben wir wirklich viel hinter uns gebracht, das machen wir dann morgen, bevor ich die Vorlesung komme. Danke.